Hoi miteinander! Hallo zusammen. Herzlich willkommen zu der spannenden Auslosung. Ah, wir freuen uns. Wir freuen uns mega. Danke vielmals für alle die, die mitgemacht haben. Super cool, ja. Hat uns mega gefreut, haben nämlich mega viel mitgemacht. Ja. Und es gibt ja heute sozusagen eigentlich drei Verlosungen, weil wir haben ja, also nein, eigentlich sogar mehr, weil, also es sind drei verschiedene Verlosungen, weil drei Bücher. Genau. Und beim Wohnmobilbuch gibt es ja sogar drei Gewinner. Also jetzt wollen wir euch natürlich nicht länger auf die Folter spannen und wir schauen mal, wer das schöne Weltenbummlerbuch wird gewinnen. Für das haben sich zwei Leute. Zwei Leute interessiert und dort ist die Gewinnchance natürlich relativ gross. Ja. Und jetzt machen wir da die Verlosung. Kannst du da mal den? Wir haben hier die Schälchen, das da. Weltenbummler, gut. Und damit ihr das genau seht, tue ich euch das hier noch zeigen. Also, Hoffentlich funktioniert das. Kann ich es da draufstellen? Ja, ich habe es, du tust. Also, ich schaue jetzt zu euch. Wobei zwei ist halt ein bisschen schwierig, hä? Ja, es ist halt. Du musst schauen, dass das verwünscht ist. Ich nehme jetzt das. Gut, also. Wer ist es? Ich weiss nicht. Machst du auf? Also, da. Hoffentlich kann man es lesen, ich habe es nämlich geschrieben. Also, da. Der Michael Hoffmann! Jawohl! Herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch zu dem schönen Büchlein. Das kommst du über. Jetzt müsstest du uns dann einfach noch ein E-Mail schreiben mit deiner Adresse, damit wir wissen, wo das wir sollen hinschicken sollen. Ja. Das tun wir jetzt gerade da rein, dass wir das da... Ja, genau, dass wir noch wissen, wer was wo gewonnen hat. So. So. Sehr gut. Also das ist Weltenbummler, das Jawohl. ist jetzt auf die Seite. Dann gibt es ein Vanlife Freundebuch zu gewinnen. Ja. Und das wäre das da. Da hat es schon ein bisschen mehr Leute gegeben, die da mitgemacht haben. Warte schnell, ich hebe es. Du kannst gut wieder krabbeln. Ich tue ihn schütteln. Schütteln, schütteln. Den da, den nehme ich. Also gut. Wer ist es? Brrr. Wer ist es? Der Manfred Wieser! Hey, herzlichen Glückwunsch! Super! Jawohl, schönen Gruß ins Oberwallis in dem Fall. Ja, wir hoffen, du hast Freude und du nützt das Büchlein. Und ich weiss noch, du bist der Letzte gewesen, der sich für so ein Buch interessiert hat. Ja. Und jetzt, die Letzten werden die Ersten sein, offensichtlich. Ja, das Sprichwort hat in dem Fall etwas. Also, das kommt auch da rein. Cool. Zack. Auch für So. dich bitte gerne ein E-Mail uns mit deiner Adresse. Ja, dann haben wir da die drei. Genau, dreimal Wohnmobil-Freundebuch. Bücher, Buch. Und da bin ich jetzt gespannt, da hat's, den können wir weg tun, das ist der Dings. Da hat es einen Haufen gegeben, die haben wollen mitmachen. Warte, ich kann dir das so zeigen. Also gut. Sieht mir besser. Da hat's ganz viel drin. Genau. Und jetzt mache ich das wieder so, dann kannst du da wieder... Gut. Man schüttle, man rühre. Also machen wir einmal den da. Gut. Soll ich es gerade aufmachen? Ja, kannst du gerade aufmachen. Oder soll ich es dir geben? Dann können wir alle miteinander aufmachen. Nein, mach es gerade auf, weil ich kann es nicht heben. Also gut, dann machen So. wir auf. Wer Und ist das ist es? Hegauer Anton! Jawohl! Herzlichen Glückwunsch! Also, eins kommt da in das Buch. So. So. Sehr schön. Gut, dann weiter geht's. Noch zwei Chancen, um ein Wohnmobilbuch zu gewinnen. Ja, wer ist es echt? Da ist mir einer, ich meine, einer rausgerutscht. Hopp, wer? Ah, Achtung, Chance Nummer 2. Wer ist es? Ba, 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 ba. Im Kopf lesen. Ursula Schwank! Herzlichen Glückwunsch! Ursula hat doch schon mal etwas gewonnen. Ja, sie hat, glaube ich, schon mal etwas gewonnen. Also, sie hat... Du bist ein Glücksbild, Ursula. Sehr gut, sehr gut. Mögen wir dir natürlich gewinnen. So. Und jetzt noch einmal eine Chance für irgendjemanden. Wer wird sein? Ich bin gespannt. Ich auch. Der da. Zack. Der da, der ist es. Wer ist Also das? ich muss sagen, am Sven seine Schrift auf dem Kopf lesen, das ist also schon fast eine Herausforderung. Ja, danke. Oh. Oh, wer ist es? Der Dirk. Der Dirk. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch an Dirk. Und ja. Tönt uns bitte doch, wir tun euch da unten noch einblenden, Unsere E-Mail-Adresse. Tönt uns doch bitte ein E-Mail schreiben, dass wir euch könnt das Buch schicken könnt. Jawohl. Ja, es wäre schade, wenn es würde anbleiben, oder? Wir haben eben letztes Mal haben wir wirklich lange gehabt, bis uns jemand dann geschrieben hat. Und dann haben wir schon gedacht, wir müssen es nochmal verlosen, weil es ist irgendwie vergessen gegangen. Aber wie kann man so etwas vergessen? Also, Unglaublich. Unglaublich. Aber ja, das macht ihr sicher nicht. Also darum, schreibt uns eure E-Mail-Adresse, respektive die Adresse, dass wir es schicken können. Und diesen drinnen herzlichen Glückwunsch fürs WoMo-Buch. Jawohl. Wir wünschen allen Gewinnern und natürlich auch allen anderen eine mega schöne Woche. Und hoffentlich sehen wir uns schon bald wieder. Ja, geniessen den April. Heute war es super schön gewesen. Aber der April macht ja bekanntlich, was er will. Darum sind wir gespannt, was noch alles auf uns zukommt. Genau. Und für alle die, die jetzt leider nicht gewonnen haben, ihr wisst, ihr könnt euch trotzdem eins kaufen, wenn ihr wollt. Link ist unten in der Infobox. Also, Applaus, Applaus, allen herzlichen Glückwunsch. Und in dem Fall sagen wir Tschüss miteinander. Bis zum Machen's nächsten gut. Mal. Tschüss!